Ja, besser, wet bin ich? Do rüm. Die Toilette. Wie schauen die aus? Richtig gemütlich. Wobei, geht, oder? Zumindest sauber. Wir müssen auf die andere Seit nochmal. Es gibt ja irgendwo e zweite Treppen. Do drüben. Also diesmal gibt's viel Tote. Hab mich ganz schön ausgetobt. Was ist los? Was soll das? Suchst du was? Do is zu. Und der Oberdepp gibt do her. Freunde, es geht nach hinten los. Ich dreh mich um. Hallo Kamerad. Hast du gemütlich da schon, oder? Moment noch. Dreh ich mich um. War er das? War er net? Scheiße, oder vergett ich? Schlüssel zum Büro. Brauch ich den? Aber ne, braucht nimmer. Aber die Uniform, sagt er dazu. Könnte eine Hilfe sein. Eventuell. Da sitzt er. Mit dem Reichsadler auf der Brust. Der Oberdepp. Is er das oder wie? Der so dumm grinst. Bummel, das kann das sein. Gibt nur 100. Auf der Drei. Gibt's denn do? Der Himmel. Und der Himmel. Pass auf, der is do drin. Nein, das hat nix gesehen. Du Depp. Da war er schnell wie der Wind. Bumm, einer is gefolln. Mit e bissel Glück war der Meister Himmel. Der dumme Grinser. Do liegt er. Im eigenen Blut. Dieser Depp. Den Key nemm ich mit. Zur Sicherheit. Er liegt daneben. Tresor. Gibt nix, oder? So, dann fehlt mir grad noch der Steinglitz. Oh, Scheiße. Mach zu do. Pass auf, der Steinglitz, der marschiert do rum. Pass auf, wieder zu. Und do ummi. Berichten Sie von Ankunft. Welche Ankunft? Komm, ich geh lieber. Oder ich komm wieder, je nachdem. Der Eingang ist verboten. Nur Ausbilder. Ja, und bin ich keiner. Was is denn do? Herauslocken. Jetzt is grad die Frage, wo er hinlockt. Do vier oder wie? Das is e bissel schlecht. Das is auch schlecht. Scheiße. Das war der Depp zu meiner Rechten. Geht obi. Der Panzer, deine Waffe. Was haben wir da für ein Andenkenfoto? So, jetzt kommt wieder der von rechts. Dreht aber gleich wieder um. Wie schaut's denn aus, kommt der jetzt, oder wie? Freunde, da kommt er. Dieser Depp eines Adolfs. Grad die Frage, wo er hinmarschiert. Obi. Nein, du Depp. Hinten Angriff! Ja, pass auf, zumindest weiß ich, dass es obi geht. Das heißt, ich lauf auch schon mal obi. Grad die Frage, wo er hinläuft. Ganz rei? Oder da rei? Ich versteck mich mal da rum. Guck mal, der Typ da. Vielleicht liegt er dort auch nicht so gut. Schmeiß mal durch. Der hat noch sieht. Ja, pass auf, Meister Adolf. Da unten is er schon. Geht er in den Saal? Nein, geht er nicht schön. Da liegt er. Alter. Meister Steinglitz. Die dümmste Sau im ganzen Haus. Wo sagt er dann? Abhauen. Komm, wir flüchten. Wobei, wir lauschen dem Klassiker. So wird's halt mal sein. Soldat, hat er was gesehen? Nicht, oder? Gesehen is. Das Gebiet verlassen. Muss ich jetzt mal raus aus dem Haus. Bei der Erdgeschoss. Ja, mal schön. Wo in den Haupteingang? Weiß das einer? Wobei, scheiß drauf. Durch den Keller. Da unten im Keller haben wir freie Bahn. Da musst grad aufpassen, dass du über die Toten nicht fallst. Nicht, dass du da hinrennst. Grundgütiger. Leichen über Leichen. Was ist los? Ja, Mann, nix ist los. Was ist das? Du willst es ja so. Weil er so neugierig war. Ich mein, oder mehr oder weniger, kommt auch nicht mehr drauf an. Gebiet verlassen. Wo denn? Da hinten. Wir flüchten in die richtige Richtung. Da sieht das nicht. Da hinten. Wobei, jetzt erkennt mich keiner mehr. Bin ich dort der oberste Ausbildungskommandeur. Außer der eine da. Der Gruppenführer. Aber. Oh, da ist er. Wobei, der beschäftigt. Zum Enttarnen hat er keine Zeit. Und wir haben's. Jawohl. Pass auf, gelöst haben wir's wie ein Profi. Bei 90 Prozent, passt schon.